Akira. Yumilada isyutis mi pupe, mi super pupe. Ke mishatsi. Nå, mi adu fresta kjarro, 55 krabatto. Komm, Bakira, komm raus, komm. Komm, Papa schlaft noch. Komm, Bakira, komm raus, komm. Aber schnell, aber schnell. Bakira, aber schnell. Na, komm her, Schatz. Sullst langsam essen, sunscht schäbert's gleich. Milarre is mir Herz platt. Und die Pony hupft auch daneben, du kriegst natürlich auch dein Leckerli. Ja, warte, bis die anderen schlafen. Mein Simba, du schlafst gut, gell, mein kleiner Löwe. Wer liegt denn bei dir? Die Cheetah, unser Baby, unser Schlimmste, und unser Pony. Die will was naschen. Die will was naschen. So, Pony. Pony, Pony, komm her, Schatzi. Komm her, Schatzi. Guten Morgen. Guten Morgen, Pony. Komm her. Pony. Wo ist die Mama? Fein. Fein. Na, zurück. Na, zurück. Toll. Fein genug, Baby, Baby. Fein. Ein Biss. Cheetah, warte. Cheetah. Fein, schau. Eine Verletzung auf der Nase haben wir auch gekriegt. Jo, Cheetah. Und jetzt natürlich unser Simba-Mädchen. Simba, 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 Schatz. Fein. So, und jetzt schaut sich unsere Bettler an. Ja, eine Bettl. So, die Pony kriegt noch eine Rose. Eine Rose für die Pony. Eine Rose für unseren Kranzschirm. So, da. Da kannst du auch eine Rose nehmen, Bakira. Ja, wenn du magst. So. Simba. Fein, Süße. Cheetah, Cheetah. Na, seht's. Na, seht's. Jetzt hat jeder was zum Mampfen. Hat jeder was zum Mampfen. Und mein Herzblatt sowieso, oh, jetzt bist du ganz nass, gell? Was ist denn da? Na, oh, mein Fresssack. Ist ja heiß, gell? Und die kleine Maus, die schlaft noch. Die wollen wir nicht wecken, gell? Die ist ein bisschen erschöpft vom neuen Käfig. So. Guten Morgen. Und schon fressen. Schau, da fehlt ein Föppel. Wer hat sich da schon wieder zerrupft? So, das ist das morgendliche Chaos bei uns. Der Teppich schaut aus wie Sau. Ja. Alles angeschissen. So ist es. Hey. Da Viecher, da Viecher. Ja. Katastrophe mit der Mama. Jetzt schauen wir mal, ob die kleine Maus kurz munter ist. Hm? Oder bist du, nein, du gehst nur zum Chinchilla. Das machen wir nicht, gell? Wo ist unser Lara?